ist zu groß, fällt fast runter. Heidiho miteinander. Der Let's Bastel und ein paar andere YouTuber hat mal vor geraumer Zeit für diese kleinen Schleifbänder hier Schleifklötze gebaut. Fand ich in Anführungsstrichen schöne, lustige Idee und wollte ich mir immer mal nachbauen. Endeffekt war aber, ich benutze ja diese kleinen Schleifbänder hier nicht, das musste ich mir jetzt hier auch von meinem Nachbarn leihen. Der hat zum Glück so ein Dingen da, aber tut ja jetzt auch nichts zur Sache. Ich benutze ja ein paar andere Schleifbänder. Ich benutze ja sowas hier als Schleifband. Also bauen wir uns jetzt ein Schleifband, naja, wir bauen uns jetzt einen Schleifklotz für ein richtiges Schleifband. Viel Spaß! Bisschen schlecht gelagert. Aber gut. So, dann stelle ich mir das ganz, ganz grob. So schon mal grob vor, in der Grundform. So. Dann hätte ich die eigentlich auch noch frei. Wie man sieht, funktioniert, man kann ihn gerade so alleine noch tragen, hat hier den Hebel, um das ganze Ding zu spannen und ja, ich habe jetzt auch einen Schleifplatz, passend für meine Schleifbänder.